Elba, die italienische Insel im Mittelmeer, ist klein, hat aber viel zu bieten. Malerische Dörfer, eine erstaunlich grüne Natur, die manchmal an die Toskana erinnert, azurblaue Meeresbuchten und eindrucksvolle Berge. Herzlich willkommen auf Elba. Mit solch einem Freiluftkörbchen fahre ich jetzt nach ganz oben, denn von dort soll man eine fantastische Aussicht über die ganze Insel haben. Und los geht's auf Elbas höchsten Berg, den Monte Capanne. Elba ist die größte Insel des toskanischen Archipels. Wir erkunden den Hauptort Portoferraio, den Westen rund um den höchsten Berg, den Süden mit seinen Stränden und den vom Bergbau geprägten Osten. Die Urlaubsinsel ist ein Paradies für Wassersportler und Strandliebhaber. Das klare Wasser ist ideal zum Schnorcheln und Tauchen. Hier lebte auch Apnoe-Tauchlegende Jacques Mayol. Corsaro hat damals mit ihm für den Weltrekord trainiert. Kopf runter und Beine hoch. So. Der berühmteste Inselbewohner bleibt er. Come tutte le altre nazioni europee. In den Bergdörfern treffen wir so einige Menschen mit besonderen Fähigkeiten. Und genießen typisch italienisches Leben. Wir suchen nach Mineralien in ehemaligen Bergwerken, ein Abenteuer für die ganze Familie. Das geht hier so hoch hinaus. Wahnsinn! Ich bin in den Wolken. Ja, das ist echt unheimlich. Ich bin gerade auf dem Weg auf den höchsten Berg der Insel und von dort soll man eine fantastische Aussicht über die ganze Insel haben, wenn kein Nebel ist. Sechs Wanderwege führen auf den Monte Capanne hinauf. Bei dem Wetter sieht man zwar nichts mehr, aber für den steilen Aufstieg ist der Nebel angenehmer, als wenn die Sonne vom Himmel brennt. Ist schon sportlich hier. Auf Elba gibt es viele gut ausgebaute Wanderwege mit verschiedenen Schwierigkeitsgraden. Wow, aber trotz des Nebels beeindruckende Aussicht. Der Monte Perone ist übrigens der zweithöchste Berg auf Elba. Und so sieht es hier bei klarer Sicht aus. Links das Bergdorf Marciana und unten der Hafenort Marciana Marina. Man sieht sogar die kleinen Inseln des toskanischen Archipels. Die bekannteste ist Monte Cristo. Zu den ehemaligen Gefängnisinseln Capraia und Pianosa kann man von Elba aus Tagesausflüge machen. Aber wir wollen natürlich erstmal den Hauptort der Insel sehen, Portoferraio. Die meisten Urlauber kommen hier mit der Autofähre an.
In der Hauptreisezeit Juli und August fahren sie fast stündlich. Trotzdem sollte man rechtzeitig reservieren. Beliebt ist auch die Anreise mit Segelbooten oder Yachten. Die brauchen gerne mal Platz für zwei. Portoferraio wird in der Saison von Touristen überschwemmt. Dennoch erlebt man auch den Alltag der Insulaner mit. Gerade ist Schulschluss und die jungen Leute strömen nach Hause. Mich zieht es erst einmal an den höchsten Punkt der Altstadt. Das Forte Falcone ist eine Befestigungsanlage, gut geschützt und nicht leicht zu erobern. Schon gar nicht zu Fuß. Und ich kann Ihnen eins sagen, bei diesen Temperaturen ist so ein Fächer echt Gold wert. Und deswegen kommt der direkt in den Rucksack. Und den können Sie wie immer am Ende der Sendung gewinnen. Elba liegt gerade mal 10 Kilometer vor dem toskanischen Festland. Dadurch konnten die Herrscher damals die Seeschiffe von hier aus kontrollieren. Wegen dieser strategisch guten Lage und wegen seines Reichtums an Mineralien wurde die Insel oft bekämpft. Zur Befestigungsanlage gehören auch das Forte Stella und der Torre della Linguella, der Turm auf der Landzunge. Wegen seiner achteckigen Form wird er auch Torre del Martello, also Hammerturm, genannt. Er diente früher als Wachturm. Von hier wurde der Einlass der Schiffe gesteuert. Wer die Zölle bezahlt hatte, durfte in den Hafen einfahren. Oben auf dem Forte Falcone geht's zur Meerseite richtig steil hinunter. Da hatten Piraten und Eroberer kaum eine Chance anzugreifen. Von hier sieht man auch den kleinen Kiesstrand Le Viste. Die weißen Kies- und Sandstrände La Padulella und La Ghiaie sind besonders schön. Ich denke, die besuchte Napoleon sicher auch. (1814) kam er nach Elba. Er fühlte sich wohl auf der grünen Insel, blieb aber nur knapp 10 Monate. Das gelbe Gebäude ist ja die Stadtresidenz, in der Napoleon sich dann niedergelassen hat. Und ich finde, es gibt schlimmere Orte, um ins Exil zu gehen. Die Elbaner haben es ihm gegönnt und verehren Napoleon noch heute. In der kurzen Zeit auf der Insel vergrößerte er seine Stadtresidenz und baute neue Straßen. Er führte die Müllabfuhr ein und brachte die Wirtschaft nach vorne. Napoleon schenkte seinen Lieblingsorten damals 3 goldene Bienen. Die sind noch heute auf der Nationalflagge Elbas zu sehen. Ich besuche Napoleon in seiner Stadtresidenz. Buongiorno. Napoleon, gut sehen Sie aus. Molto bene, cittadina Simona. Siete nella Sehr mia gut, Bürgerin dimora, la mia Simone. residenza. Sie befinden sich in meiner Villa, der Residenz der Mühlen. Ich habe dieses Anwesen vor vielen Jahren, 1814, gekauft. Nel 1814. Möchten Sie sich setzen? Sie? Bitte. Der ist so ernst. Grazie. In diesem Raum habe ich viele Menschen empfangen. Politiker, Elbaner, sogar mein Hofstaat kommt hierher, um zu diskutieren und um Abende mit dem Kaiser zu verbringen. Waren das gute Gespräche?
Sehr gute. Ja, wir haben abends sogar Karten gespielt. Mit meinem Hofstaat, Bertrand Drouot und allen anderen. Ich will nie verlieren. Und tatsächlich sind Sie jeden Abend als Verlierer aus meinem Haus gegangen. Und ich war immer der lächelnde Gewinner. Die Bibliothek. Ja, das ist mein Lieblingszimmer. Hier meditiere ich abends sehr oft. Ich lese Bücher, sehr viele Bücher. Ich habe eine Menge Bücher aus Frankreich mitgebracht. Alle. Sind Sie denn mit der Literatur zufrieden, so wie es heute über Sie geschrieben wird? Über mich wurden mehr als 170.000 Bücher veröffentlicht. Viele haben mich als einen Tyrannen oder Diktator bezeichnet. Andere haben mich als einen großen Strategen und schlauen Kopf gesehen. Ich stimme Letzteren zu. Auf Elba gab es vor meiner Ankunft keine Toiletten. Ich habe sie bauen lassen. Oh. Aber schönes Örtchen. Sogar mit Aussicht. Bitte. Das ist ja wie zu Hause. Meine Schwester Paolina nutzte diesen Raum als Empfangshalle, als Ballsaal. Sie ist eigensinnig und extrovertiert. Sie liebt Feste sehr und organisiert auch viele. Napoleons Frau Maria Luisa hingegen kommt nie zu Besuch. Sie vergnügt sich lieber mit ihrem Liebhaber in Frankreich. Und Napoleon, auch kein Unschuldslamm, empfängt die polnische Gräfin Waleska auf Elba. Seine Liebe gilt jedoch diesem Fleckchen auf Elba. Als Kriegsherr sieht er in der schönen Aussicht eher einen strategisch wichtigen Kontrollpunkt. Oh, was für eine Aussicht. Ja, oder? Sehr schön. Der Kanal von Piombino. Dort kommen alle Schiffe durch und ich kann sie beobachten. Und das ist die Bucht von Portoferraio. Napoleon wird zum Kartenspiel erwartet und meine Audienz ist zu Ende. Na, jetzt hätte ich ihn fast vergessen. Der kommt natürlich für Sie in den Rucksack. Ach, so eine Villa direkt am Meer, wer hätte das nicht gerne? Und Portoferraio ist eine wirklich tolle Stadt. Wir fahren in den Süden, nach Lacona und dann zurück in den kleinen Ort Bagnaia. Unser nächstes Ziel ist so etwas wie das albanische Mekka für Camper. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Good luck, my baby. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Dieser Campingplatz ist bei den deutschen Urlaubern besonders beliebt. Wer nicht mit dem eigenen Zelt oder Camper reist, kann hier auch ein Chalet mieten. Das ist modern, aber schlicht eingerichtet und natürlich viel teurer als Campen. Das ist klar. Und dann gibt es noch Bungalows. Etwas in die Jahre gekommen, aber mit Blick auf die Bucht von Lacona. Ich schau mal, ob das Deutsche sind. Schönen guten Morgen. Guten Morgen. Störe ich? Nee, wir sind gerade ein bisschen beim Saubermachen. Wie kommt es, dass Sie hier auf dem Campingplatz sind? Kennen Sie den? Ich komme ja schon seit 2006 ungefähr hin. Wow, warum?
Also eigentlich, da muss ich meinen Mann dazu rufen, der kommt schon etwas länger hier hin. Ja? Guten Tag. Sind Sie angezogen? Guten Morgen. Thomas. Seit 2006 kommen Sie schon. Genau. Ja. Und wir fühlen uns ja einfach so wohl. Der Wohnwagen, der bleibt auch hier stehen. Wir nehmen den gar nicht mit nach Hause. Mhm. Woher kommen Sie? Aus Essen. Ah, aus dem Ruhrpott. Ja. Und auch ein Ruhrpott-Mädchen. Ja, sehr gut. Aber warum ausgerechnet dieser Campingplatz? Ich meine, hier gibt es ja viele in der Gegend. Der Platz gefällt uns einfach, weil hier die Pinien geben im Grunde genommen die Form dieser Stellplätze vor. Wenn man jetzt die Stellplätze so nimmt, wie sie vielleicht anderswo sind, so diese geraden Gänge und so diese einzelnen Fächer, kann man auch machen, finde ich aber nicht so schön. Hier ist alles so individuell. Die Terrassen, man hat den Blick aufs Meer, man ist schnell am Wasser und wir haben immer das Gefühl, wenn wir hier hinkommen, wir kennen alle und wir sind ja wie zu Hause. Steht der Wagen dann die ganze Zeit hier oder was ist mit dem? Der steht sonst auf einer Abstellfläche, die wir praktisch hier das Jahr über mieten. Und das ist halt wesentlich günstiger, als wenn ich den Wohnwagen halt zu Hause irgendwo unterstellen müsste. Was mich ja sofort fasziniert hat, ist, dass man hier Schattenplätze hat. Hier gibt's Ruft da Deutschland an? Nein, unsere Eier sind. Eier sind fertig. Im Hochsommer oder wenn man jetzt so im Juni, Juli hier hinfährt, dann hat man doch schon mal weit über die 30 Grad. Und wenn sie dann irgendwo auf einer blanken Wiese stehen, dann ist das nicht so ganz so schön. Ich danke Ihnen. Gerne. Super. Viel Spaß hier noch. Danke, wir haben Ihnen auch. Tschüss. Hallo, darf ich stören? Das ist ja schön. Guten Morgen. Das ist ja schön mit den Hunden. Die freuen sich, wenn die Ja. geknuddelt werden und solange er nicht einbricht und nicht zu viel wackelt. Wie viele sind das denn? 1, 2, 3. Hallo, hallo. Ja. Oh Moje, das ist jetzt auch gemein, ne? Ja, du kommst nicht dran. Moment. Das könnte jetzt ein bisschen mehr werden. Aber das ist doch nicht. Und ein bisschen Ja, hallo. Amira. Ja, alles gut. So. Woher kommen Sie? Also wir kommen aus dem Landkreis St. Wendel, nördliches Saarland, südliche Grenze im Prinzip zum Hunsrück hin. Wie ist das hier mit den Hunden auf dem Campingplatz? Traumhaft, das ist hervorragend. Also es gibt auf anderen Inseln oder Ländern gibt es häufig Limits am Campingplatz. Sie dürfen nur einen Hund mitbringen pro Person und so weiter und so fort. Hier war das Gespräch nicht mehr aufgekommen, was ganz angenehm war. In der Richtung muss man sagen, ist Elbe extrem entspannt. Ja. Für Hundebesitzer. Auch tagsüber darf man Wirklich die Hunde gut. mit an den Strand nehmen. Und morgens früh und abends ist halt auch so leer, dass man die Hunde auch wirklich mal rennen lassen kann, was für Windhunde natürlich wichtig ist. Der Sandstrand von Lacona ist der zweitgrößte der Insel Elba. Kinder können hier gut spielen, weil das Wasser lange flach bleibt. Man kann alles an Wassersport machen, was einem einfällt. Und jungen Familien bietet der angrenzende Pinienwald Schatten. Mein nächstes Ziel liegt in der Bucht von Portoferraio. Banhaia ist wegen seiner Lage besonders gut geeignet, um segeln zu lernen. Hier gründete ein deutsches Paar vor fast 50 Jahren ein Segelzentrum. Und habt ihr euch den Wind angeguckt da draußen? Ja. Was für einen Wind haben wir? Guckt aufs Zara, Wasser. die Tochter der Gründer, hat inzwischen viele Aufgaben übernommen. Am liebsten sind ihr die Segelkurse für Kinder. Gerade fragt sie kurz ab, was bei den Kids im Theorieunterricht hängen geblieben ist. Und dann ist nichts. Es gibt Wochenkurse für jedes Alter, vom Anfänger bis zum Fortgeschrittenen, in Italienisch oder Deutsch. Man kann sogar den Führerschein nach deutschem Recht machen. Für die praktischen Übungen geht es raus aufs Meer. Ich gebe den Schubspin in die Mitte. Während Sie... Hier, Andiamo. Abfallen, Schot auf, Emil. Kleine Heise, Emil. Abfallen, Heise. Und... Guck mal, da mach ich den rüber mit dir. Wuhu! Einen halben Schlag. Okay, voilà. Zaras ältere Tochter Isabel kämpft gerade mit der Boje. Ja.
Meine eigenen Kinder nehme ich immer mit. Und ich bin total stolz darauf, dass die auch das Wasser lieben, so wie wir, und vor allen Dingen die Segelei. Meine große Tochter, die macht wirklich in den Sommerferien die ganze Zeit immer mit auf dem Wasser. Und ja, die Kleine kommt auch schon dazu und hilft so ein bisschen mit als Assistentin. Aber sie kann auch schon Opti segeln. Manche Kids sind so begeistert, dass sie immer wieder kommen. Emil ist sogar schon zum 4. Mal dabei. Jetzt bin ich dran. Ich kann zwar Wellen reiten, aber Segeln ist was anderes. Hi, Simone, grüß dich. Hallo. Bist du bereit zum Katsegeln? Ja, also vom Kopf her ja. Der Rest des Körpers muss da irgendwie noch drauf. Der muss da noch drauf. Ja, schön. Katamaran ist Speedsegeln. Wir möchten richtig auf dem Wasser zischen. Wir möchten Trapez segeln. Ich möchte hier das Ganze ein bisschen schmackhaft machen, was Katamaransegeln überhaupt ist. Dafür brauchst du als erstes mal einen Trapezanzug. Schuhe zieh aus, ne? Ja, die genau. Hose wahrscheinlich auch Hose aus. auch aus. Alles, Okay. was nicht nass werden soll, ausziehen. Es wird nass. Es wird nass. Okay. Ich habe keine Ahnung, was mich erwartet. Und da ich noch nie gesegelt bin, bekomme ich erst einmal eine Sicherheitseinweisung. Luftseite wäre. Wir sitzen auf der Luftseite. Ne? Ich sitze hier. Du sitzt da vorne als Vorschutterin. Ja. Genau, ich werde dann das Ruder haben. Ja. Die Großschot wird dann eingehakt. Das machen wir aber alles erst im Wasser. Ne? Und ich werde dann auch die Schot bedienen. Ja, ich bin ganz schön aufgeregt und muss mich erst einmal auf dem Katamaran sortieren. Beim Rauskreuzen aus der Bucht kann ich noch den Wechsel üben. Und dann, nach ein paar Mal hin und her, traue ich mich sogar raus. Ins Trapez. Sarah und ihre Familie haben mich zum Essen eingeladen. Ihr Mann Ricardo und ihre jüngere Schwester Esther haben aufgetischt. Es gibt Weißweine, die hier auf Elbe angebaut werden, Anzonica und Vermentino. Und typisch italienische Vorspeisen. Darunter auch eine Tart mit grünem Spargel von Elba. Die liebt Zoe besonders. Jetzt bin ich zusammen aufgepasst. Das ist ja Du hast gerade gesagt, die Segelschule war schon immer hier. Wie lange ist die schon hier? Die Segelschule ist schon sehr lange hier. Unser Vater ist Ende der 70er, hat er 5 Holzbötchen übernommen, 5 Holzkaravellen. Und dann haben unsere Eltern das so langsam peu à peu immer mehr aufgebaut. Ja. Das heißt, ihr seid jetzt wie viele Generationen hier schon? Wir sind an der dritten Generation. Ja. Könnt ihr euch noch ein anderes Leben vorstellen? Nee, also wir haben entschlossen, hier zu bleiben und genießen das voll. Für die Kinder hier aufzuwachsen ist einfach traumhaft. Warum findest du das als Mutter schön für die Kinder? Weil die so viel mit der Natur zu tun haben. Wir gehen, im Sommer sind wir natürlich auf dem Wasser, wir gehen klettern, tauchen. Sie kann mit 4 schon schwimmen, tauchen. Jetzt war sie dieses Jahr das erste Mal auf dem Opti segeln. Also wir haben so viel mit Natur zu tun und die haben auch so eine Freiheit. Mir geht es jetzt halt so, dass ich mal was anderes ausprobieren möchte, das schon.
Aber ich vermisse Elba so sehr, wenn ich weg bin. Das ist unbeschreiblich. Aber also, was vermisst du genau? Dieses idyllische Leben. Das ist was Besonderes, das findet man nicht überall. Danke, dass ich heute Abend bei euch sein darf. Ja, bitte. Danke für die Einladung. Bitte, bitte. Salute. Tante. Tin. Wow, das klingt ja so. So lang ist mein Arm. Well, we tried to stay from the cold and the wind, making love and making a dinner. Only to find that the love that they grew in the summer, well, it froze. Oh, February, April said, don't be fooled by that summer again. February, April said. Heute machen wir eine Erkundungstour in den Westen der Insel Elba, in das Bergdorf Marciana und den Hafenort Marciana Marina. Elba ist zwar eine kleine Insel, doch es geht in Kurven ständig auf und ab. Und selbst in den Bergen ist alles grün. Kurz vor dem Bergdorf Marciana ist eine berühmte Quelle. Napoleone il Grande, Napoleon der Große. Und dann so eine kleine Quelle. Aber er musste ja auch irgendwie drankommen. Aber jetzt bin ich gespannt, wie es schmeckt. Wasser halt. Aber es soll ja auch heilende Wirkung haben. Napoleon hat damals verfügt, dass die Quelle immer für alle frei zugänglich bleiben soll. Sehr sympathisch. Mir wurde gesagt, Marciana sei das schönste Bergdorf auf Elba. Eine Festung oberhalb des Ortes bietet eine tolle Aussicht auf Marciana Marina, das Nachbardorf Poggio und den Monte Capanne. Die Festung stammt aus dem 12. Jahrhundert und bot den Bewohnern Schutz vor Piratenüberfällen. Gleich darunter liegt das Casa del Parco. In dem Besuchszentrum kann man viel über die Geologie der Insel und ihre verschiedenen Gesteinsvorkommen lernen. Die Flora und Fauna und den Lebensraum der Wale und Delfine. Wir möchten einerseits Informationen geben, aber wir organisieren auch Wanderungen. Wir machen historische Dorfbesichtigungen, bei denen erklärt wird, warum der Nationalpark diese Orte und andere wichtige Dinge wie die Landschaft, die Botanik und die Natur schützt. Und dann bieten wir in diesem Raum Laborkurse für Kinder an, über das Meer, die Tiere, den Umweltschutz, der besonders wichtig ist. Das ist ja witzig, so mitten in den Gassen. Amore steht drin. Na, Amore gehört natürlich auch nach Italien. Oh, süß. Gerade in den Bergdörfern gibt es viel Handgemachtes. Im Winter, wenn die Touristen alle weg sind, dann haben die Elbaner Zeit für selbstgehäkeltes, Schmuck aus Mineralien oder Souvenirs aus Holz. Die Insel sieht ja tatsächlich aus wie ein Wal.
Eine ungewöhnliche Form haben auch diese Seifen. Und auch ungewöhnliche Zutaten. Ich liebe ja Seifen. So. Das freut mich. Das ist alles handgemacht, also von Hand, von uns gemacht. Meine Mutter kümmert sich um Seife, um Naturseife seit 10 Jahren schon. Aber unser Geschäft ist erst seit April letztes Jahr. Es sind alles Kräuter, Pflanzen und Blumen, die wir sammeln auf unserem Land. Es geht um Wildmyrte, Johanniskraut, Feige, selbst Kaktusfeige. Das ist alles italienische Produkte, auf jeden Fall. Die hätte ich gern, die nehme ich. Aber sicher, gerne. Ich habe mich für die wilde Myrte entschieden. Sie riecht so frisch nach Meer. Super, danke. Ich danke Ihnen fürs Vorbeikommen. Gerne. Myrte soll übrigens auch appetitanregend wirken. Und das passt zu meiner nächsten Verabredung. Theresa? Ah, Theresa, ich habe gehört, du bist die Expertin für Süßspeisen auf der Insel. Ja. Möchtest du meinen Castagnaccio, meinen Kastanienkuchen probieren? Das ist eine albanische Spezialität aus Marciana. Kastanienbäume gibt es nur in Marciana. Für den Kuchen rührt Theresa das Kastanienmehl mit Wasser glatt. Es ist von Natur aus leicht süß, glutenfrei und sehr nahrhaft. Jetzt machen wir ein bisschen Öl dazu. Das Olivenöl sollte extravergine sein. Andere Ölsorten eignen sich nicht, um den Castagnaccio zu machen. Und wenn man einen Schneebesen benutzt, dann nimmt das dem Kastanienkuchen die Weichheit, weil der Schneebesen aus Metall ist. Wenn er mit dem Mehl in Kontakt kommt, wird es hart. Also niemals metallische Gegenstände oder Utensilien aus Metall benutzen. Questi prodotti appunto frullini, sai, immersione, no, non si usa. Ecco, e poi versiamo. Dann geben wir es in die Formen, die auch mit reichlich Olivenöl eingestrichen wurden. In den Teig hat Theresa schon jeweils die Hälfte der Zutaten hineingerührt. Rosinen, Apfelsinenschalen, Walnusskerne und Pinienkerne. Die zweite Hälfte verteilt sie obendrauf. Der Rosmarin muss immer schön frisch sein. Wenn er groß und hart ist, dann wird der Kuchen bitter. Und nochmal reichlich Olivenöl. Die Kuchen- und Süßspeisen bietet Theresa in ihrer Bar an. Vor kurzem hat sie ein Buch mit ihren süßen Rezepten veröffentlicht. Schon nach 20 Minuten ist der Kastanienkuchen fertig. Und von dem, für meinen Geschmack, vielen Olivenöl ist erstaunlicherweise nichts mehr zu sehen. Und es schmeckt lecker. Viele Gäste fragten nach meinen Rezepten und ich musste sie ihnen stundenlang auf Zettel schreiben. Also fing ich an, die Rezepte aufzuschreiben und so entstand nach und nach mein Kochbuch. Das Buch heißt ja Le mie donne, also die Frauen meines Lebens. Was sind das für Frauen? Diese Frauen gaben mir Ideen. Sie pflückten eine Blume für mich und ich machte sie in meinen Kuchen. Sie sammelten Früchte, mit denen ich neue Rezepte erfinden konnte. Verstehst du? Per inventarmi delle cose nuove, capito? Den Castagnaccio, den du gerade isst, konnte ich nur dank meiner Freundin machen, die alles getan hat, um das richtige Kastanienmehl zu besorgen. Jeder trägt mit einem kleinen Stück von sich selbst bei. Der Castagnaccio ist ein Teil des Lebens dieser Freundin. Warum sollte ich sie nicht in meinem Buch erwähnen? Was ist so dein Lieblingsrezept in dem Buch? Erdbeeren mit Pfeffer. Das ist ein faszinierendes Dessert. Stark und entschieden, so wie ich es bin. Da wir uns nicht umarmen können, machen wir das so. Und das von ganzem Herzen.
Wir verlassen Marciana mit seinen vielen grünen Kastanienbäumen und fahren wenige Kilometer Richtung Nordwest. Naturführerin Caterina hat mir Macciarello als Treffpunkt für unsere Wanderung genannt. Sie will mir ihre Lieblingsstellen auf dem Sentiero dei Profumi, dem Weg der Düfte, zeigen. Oh, guarda, vieni. Schau mal, Rosmarin. Er steht in Blüte. Riech mal, wie gut er duftet. C'è anche la fioritura, senti buono. Molto profumato. Ein intensiver Duft. Aber lecker. Lecker, sehr lecker. Was für eine Aussicht. Schön, oder? Der Sentiero dei Profumi ist ein Rundweg mit tollen Aussichten zwischen dem Hafenort Marciana Marina und dem Bergdorf Marciana. Caterina kennt sich richtig gut aus. Schließlich arbeitet sie schon seit 18 Jahren als Naturführerin. Siehst du? Da ist die Brücke, wo wir hin müssen. Da, die Brücke. Der Nationalpark des toskanischen Archipels erstreckt sich übrigens über Elba hinaus auf die Inseln des Archipels und einige Gebiete im Tyrrhenischen Meer. Es ist das größte Meeresschutzgebiet Europas. Nach so viel grüner Natur zieht es mich ans Meer. Nach Marciana Marina. Der Felsvorsprung am kleinen Kiesstrand ist ein beliebter Punkt zum Fotografieren. Marciana Marina ist ein typischer Hafenort mit vielen Bars, Restaurants und Geschäften. Hier kann man ohne Ende shoppen. Caterina hat mir ein Geschäft empfohlen, das mit dem Weg der Düfte zu tun hat. Das ist ja schon, als ob man hier unter Wasser ist. Türkisblaues Wasser. Buongiorno! Aqua del Elba, wörtlich übersetzt das Wasser von Elba, riecht nach den Kräutern, denen man auf dem Sentiero dei Profumi begegnet. Rosmarin, Salbei, Jasmin, Myrte und Moos. Und auch nach Zitrusdüften und nach Meer und Meeresalgen. Oh ja, frisch. Frisch. Ja. Oh, das ist Sommer, das ist Urlaub. Ja, aber die kleinste Größe. Es gibt verschiedene Parfumlinien für Frauen und für Männer. Ich entscheide mich für eine neutrale Variante, den Raumduft Isola del Elba. Und der kommt für Sie in den Rucksack. Inzwischen ist es draußen dunkel geworden. Auf Elba schließen manche Geschäfte in der Hochsaison erst um 11:30 nachts. Oh, das riecht hier lecker. Hier gibt's Pizza. Oh, sieht gut aus. Ab 20 Uhr gehen alle essen. Das Cena, wie das Abendessen auf Italienisch heißt, ist hier übrigens sowas wie eine heilige Angelegenheit, bei der man besser nicht stören sollte. Im Osten starten wir vom Pareti-Strand eine Bootstour um die südliche Küste, besichtigen ehemalige Bergwerke in der Calamita und den Ort Capoliveri. Vor Elbas Küsten gibt es sehr viele Tauchschulen. Mich interessiert aber nur die eine. Am Strand von Pareti. Dort treffe ich auch Alessandra. Sie kennt hier im Osten jeden und will mir als erstes Corsaro vorstellen. Er hat diese Tauchschule seit 50 Jahren und spezialisierte sich gleich in den Anfängen auf das Apnoe-Tauchen. Alfredo, bist du da? Ciao. Ciao. Alfredo ist der Name, aber Alfredo hat einen besonderen Mein Name ist Alfredo. Ja. Spitzname ist Corsaro. Was heißt das? Seeräuber. Corsaro war der Vertraute von Tauchlegende Jacques Mayol, dessen Leben als Vorlage für den Kultfilm Im Rausch der Tiefe diente.
Mit Corsaros Hilfe errang Mayol den Weltrekord und tauchte als erster ohne Atemgerät bis 100 Meter tief. Das war ja nicht nur eine Zusammenarbeit, sondern eine Freundschaft mit Jacques Mayol. Wie kam das zustande? Ist zu mir gekommen. Ich war schon im Boot und getaucht. Und dann hat er mir gefragt, wenn ich mit ihr zusammen tauchen will. Ich habe gesagt, ja. Dann haben wir angefangen. Das war 1973. Sind das die Bilder? Ja. Ja? Komm, okay. Ich zeige dir. Darf ich gucken? Wow. Und hier ist Mayol. Ja. Da bin ich. Und ist Jacques Mayol direkt? Corsaro tauchte damals als erster mit Sauerstoffflasche hinunter. Er war dort, falls Mayol nicht mehr genug Luft zum Auftauchen hatte. Eine wichtige Aufgabe. Corsaro hat auch einige Apnoe-Tauchgeräte von damals aufbewahrt. Diese war die erste, diese die zweite und diese die dritte. Diese war gut. Bremse? Habe ich das richtig verstanden? Bremse? Das ist eine Bremse, schau mal. Aber wofür eine Bremse? Zum Kompensieren, Ausgleich. Ach so, okay. Schau mal da. Ja, da. Für den Druckausgleich muss man kurz anhalten, da sonst das Trommelfell platzen könnte. Mayol brachte sich immer erst innerlich zur Ruhe, damit er weniger Luft brauchte. Apnoe-Tauchen ist vor allem eine Kopfsache. Corsaro bereitete sich eher technisch vor. Ein letztes Mal Lungen füllen und ab in die Tiefe. So schaffte er 1976 den Weltrekord. Und jetzt darf ich daraus ins Meer. Der Pareti-Strand ist übrigens einer der wenigen Strände, an denen die Hotels direkt am Wasser stehen, erzählt mir Alessandra. Corsaro ist bereits draußen auf dem Schiff und erwartet uns. Alessandra begleitet mich. Sie spricht sehr gut Deutsch und kann übersetzen, falls ich wichtige Anweisungen nicht richtig verstehe. Mir ist jetzt doch ganz schön mulmig zumute. Prego. Wow. Vieni, guida tu. Sicher? Ja. Einfach nur gerade oder wo müssen wir hin? Da. Dann würde ich sagen so Ein bisschen rum. links und nicht so viel. Ah, oh, okay. Nicht so viel. Und jetzt ein bisschen nach rechts. Los, los, rechts, rechts. Ich dachte ein bisschen. Ja, bitte. Weiter? Weiter? Ja, weiter. Okay. Gut. Ein bisschen schneller. Fährst du noch jeden Tag aufs Meer? Ja. Ja? Auch zweimal am Tag im Sommer. Okay. Heute ist auch zweimal. Hier lebte der berühmte Apnoe-Taucher, bis er 2001 starb. Da ist die Mayol seines Haus auf dem Berg. Heute bietet sein Sohn hier Apnoe-Tauchkurse an. Gino wird mich im Wasser begleiten. Was ist das Wichtigste beim Apnoe-Tauchen? Kopf runter und Beine hoch. So. Ja. Und Ausgleich. Dein Kopf musst du schon unter Wasser sein. Jetzt. Ah, das klingt so einfach. Ich bin viel zu aufgeregt für mentale Konzentration. So, meine Jacke. Ja.
Okay. Gino macht es mir vor. Er ist Profi und hat einen langen Atem. Aber ich? Erst im 3. Anlauf schaffe ich einige Meter. Und ich bin froh, dass ich dann einfach schnorcheln darf. Oh, das war toll, aber ich bin auch ganz schön platt. Wir nähern uns der Calamita. Die südöstliche Halbinsel heißt so wegen ihres Berges in der Mitte. In den ehemaligen Bergwerken wurde hauptsächlich Eisenerz abgebaut. Manch ein Schiff kam hier früher vom Kurs ab, weil der Kompass durchdrehte. Denn Magnetit hat nicht nur einen hohen Eisengehalt, es ist auch extrem magnetisch. Die Steine wurden unter Tage abgebaut und bis zu dieser Zerlegungsanlage befördert. Die trennte das Eisenerz aus dem Restgestein. Wir haben besonderes Glück, denn die wilden Ziegen sieht man auf Elba nur ganz selten. Herzlich willkommen in Ginevro Bergwerk. Und wir treffen Alessandra wieder. Zusammen Untertag wandern. Wir sind jetzt in die einzige Untertagmine der Insel mit 3 verschiedenen Untertagenstollen. 6 Meter über dem Meeresspiegel und dann 24 und 54 Meter unter. Hier unten ist es auch in heißen Sommern angenehm kühl. Deshalb wollten die Arbeiter auch lieber Untertage als Übertage arbeiten. Die Sprengungen waren gefährlich und die Arbeit anstrengend, weil sie mit Bohrmaschinen über Kopf arbeiten mussten. Durch den Abbau entstanden höhlenartige Räume. Nur dieser hat Tageslicht, weil die Decke eingebrochen ist. Im Ginevro-Bergwerk wurde bis 1981 Eisenerz abgebaut. Dann lohnte sich die Manneskraft nicht mehr. Eisenerz aus anderen Ländern war einfach billiger. Zum Bergwerk gehört auch ein Museum, das früher mal die Werkstatt war. Aha, typische Mineralien der Insel Elba. Pyrit, Quarzo-Prasio und Magnetit. An diesem zentralen Punkt bekamen die Arbeiter jeden Tag ihre Ausrüstung und hier wurden auch ihre Verletzungen fein säuberlich notiert. Glücklicherweise kam in all der Zeit nur ein Mann ums Leben. Und an diesem Ort haben die meisten Bergarbeiter gelebt, in Capo Liveri. Sembra la fine del mondo, ma mi calma. Mi chiedono in che lingua sogno, che domanda
che i miei ex han fatto un gruppo e sulla chat si parla solo di me. Tu prendi gioco di me, bella atmosfera. Ti prego non mi uccidere il mood, dai. Capo Liveri ist einer der ältesten Orte und heute ziemlich angesagt. Im Sommer tummeln sich hier viele Touristen. Und dann freut sich die Veganerin in mir. Bei Cibo Cibo gibt es selbstgebackenes, Gerichte mit Vollkorn und Bio und viel Gemüse aus der Region. Schade, kein Platz frei. Also muss ich weiterziehen und zwar schnell. Denn jetzt wird es ungemütlich. Oh, Pizza Speziali. Impasto Integrale con Verdure. Da hört es dann auch schon bei mir auf. Impasto al Carbone, was ist das denn? Holzkohleteig, sagt meine Übersetzungs-App. Jetzt bin ich gespannt. Wow. Die sieht mal gut aus. Aber wie winzig. Die ist echt dunkel, die ist echt schwarz, der Rand. Bin ich gespannt, aber es sieht gut aus, oder? Und sie ist natürlich vegan mit Tomaten, Grillgemüse und Rucola. Oh, haben sie extra für mich gemacht. Lecker. Ja, Pizza und Pasta gehen in Italien immer. Hi. Hallo. Simone bin ich. Ich habe gehört, ihr sprecht Deutsch. Korrekt. Jetzt ist das ja mit dem Wetter so eine Sache, ne? Regen auf Elba ist ja jetzt nicht so toll, oder? Nee, vor allem waren wir erst am Lago Maggiore auf dem Campingplatz und da waren dann 2 Grad und Regen angesagt. Da haben wir gedacht, 6. 6 Grad? Naja, kalt auf jeden Fall. Die 4 Grad sind wichtig. Und dann haben wir gesagt, okay, dann fahren wir einfach noch weiter nach Elba, fahren wir noch mal durch. Hat gut geklappt mit den Kindern, da sind wir angekommen, da war auch Sonne, aber jetzt hat uns der Regen auch wieder eingeholt. Wie ist das mit 3 Kindern bei schlechtem Wetter auf Elba? Was macht ihr? Auf dem Campingplatz? Ja, das auch noch. Naja, wir eigentlich, wie man es in Deutschland auch macht, ne? Wir haben zum Glück zumindest ein paar warme Klamotten dabei und ziehen wir uns halt an und gehen raus. Und für die Kinder, ich meine, natürlich ist es, finden Muscheln zum Beispiel. Ne? Jetzt sind auch die Muscheln, wenn man nicht an den Strand gehen kann, dann findet man die Muscheln hier im Restaurant. Ich suche und finde auch eine Empfehlung von Alessandra, die in Capo Liveri wohnt. Ah, da ist das Atelier. Der Staub der Calamita steckt in den Bildern von Michelangelo. Seine Mutter nannte ihn tatsächlich Michelangelo. Wow. Da er beschäftigt ist, inspiziere ich erst einmal in Ruhe sein Atelier. Michelangelo malt einen Teil seiner Bilder mit den Mineralien aus den ehemaligen Bergwerken rund um Capo Liveri. Er sammelt Steine in den unterschiedlichsten Farben, zermörsert und siebt sie. Das ist eine Tür. Das ist das Badezimmer. Das ist aber blanko, das ist weiß. Super. Jetzt zeigt mir Michelangelo, wie aus den Mineralien seine Farben entstehen. Mit Eiweiß wird das Pulver gebunden und mit hellem Essig werden die Farben lebendiger. Ich kann gar nicht glauben, dass das so einfach geht und alles natürliche Farben sind. Er arbeitet aber teilweise auch mit dem Pulver aus den Steinen.
Michelangelo, wie entstehen die Bilder? Non si usa la testa, si usa la pancia. Man malt nicht mit dem Kopf, sondern mit dem Bauch. Zum Beispiel habe ich hier ein paar Farben benutzt. Die Farbe gefällt mir. Die gefällt mir nicht. Die gefällt mir auch nicht. Also warte ich ab und male später mit anderen Farben drüber, verstehst du? Ich mache das ganz instinktiv. È una cosa distinto. Wann hast du angefangen zu malen? Io ho cominciato quando ero. Ich begann, als ich in der 1. Klasse war. Die Lehrerin sagte, Michelangelo, geh an die Tafel und zeichne ein kleines Boot mitten im Meer. Ich ging zu der Tafel, nahm ein weißes Stück Kreide und malte das Boot. Dann nahm ich die blaue Kreide und malte die ganze Tafel blau. Die Lehrerin lachte und das verletzte mich sehr. Später traf ich einen der berühmtesten Kunstkritiker Italiens. Er sagte, im Grunde genommen warst du damals mit 6 Jahren bereits ein abstrakter Künstler. Es war doch eine abstrakte Skizze, oder? Das war eine Genugtuung für mich. Uno schizzo astratto, no? E allora per me è stata una grande soddisfazione quella. Inzwischen hat Michelangelo sogar in den Uffizien, in London und anderen europäischen Städten und in New York ausgestellt und viele Preise gewonnen. Michelangelo, grazie! Prego, ciao, un momento, einen Moment. Ich soll warten, ich bin gespannt. Questo quadro è per te. Dieses Bild ist für dich. So erinnerst du dich an mich, wenn du zu Hause bist. Sarai a casa tua. Grazie. Prego. Ein Original. Grazie. Ciao. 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 Arrivederci. Wunderschön, oder? Das passt zwar nicht in den Rucksack, aber das kriegen wir schon irgendwie hin. Das bekommt natürlich Sie. Ach, herrlich. Das Gewitter hat sich verzogen. In Capo Liveri scheint wieder die Sonne, als wäre nichts gewesen. Alessandra ist inzwischen fertig mit ihrer Arbeit und will mir noch einen ihrer Lieblingsplätze zeigen. Hi, ciao. Ciao, wie geht's? Gut. Das ist die Bar? Ja. Oh, süß, klein. Ja, super. Schön klein. In Capo Liveri haben sich übrigens viele Deutsche niedergelassen. Manche auch dauerhaft. Kann ich sehr gut verstehen. Danke für den schönen Tag. Salute. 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 Lecker. Ist das ein typischer Aperitif Ja, hier? sicher. Das ist Vermentino. Vermentino und Ansonica sind 2 verschiedene Traubensorten, typisch der Insel Elba. Okay. Hier muss man Weißwein trinken. Wir haben auch eine roten Traubensorten, das ist Sangiovese und Aleatico. Aleatico ist unser Süßwein. Okay. Aber der schmeckt sehr gut. Ich meine, das ist ja super schön. Sonnenuntergang. Wir sitzen hier gemütlich. Macht ihr das jeden Tag? Nein, leider nur mit deutschen Gästen. Für mich ein bisschen unverständlich, aber Alessandra freut sich tatsächlich schon auf den Herbst und Winter. Denn dann hat sie endlich ganz viel Zeit zum Wandern und für ihre Familie. Heute treffen wir in Rio nel Elba den Bienenflüsterer, suchen in Rio Marina nach Mineralien, entdecken in Cavo einen besonderen Sand und in Bagnaia ein architektonisches Highlight. Die Strecke von Magazzini nach Rio nel Elba ist manchmal sehr eng und hier sind viele Radfahrer unterwegs. Aber allein für diesen Blick auf Portoferraio lohnt es sich.
Das Bergdorf entstand einst um eine Quelle herum. Und klar, dort, wo es immer Wasser gibt, siedelten sich die Menschen an. Aus dem Dorf fließt es hinab ins Valle dei Mulini, durch ein Tal, in dem früher 22 Wassermühlen in Betrieb waren. Auch heute noch ist das Quellwasser für jeden zugänglich. Gleich daneben liegt das Lavatorio Pubblico. In dem öffentlichen Waschhaus haben die Frauen einst die schmutzige Kleidung der Bergmänner gewaschen. Denn auch in Rio nel Elba wurden Mineralien abgebaut. Ist kalt. Heute ist es ein Ort der Erinnerung, der die Geschichte der Menschen von damals erzählt. Er wird gerne von Touristen besucht, dient aber auch als Location für Hochzeitszeremonien. Alessandra? Simone? Du zeigst mir deine Lieblingsplätze. Ja, sicher. Wirklich gern. Rio nel Elba ist eins der ursprünglicheren Bergdörfer. Perfekt für Naturliebhaber und Ruhesuchende. Die Glocken kündigen ein besonderes Ereignis an. Heute wird Hochzeit gefeiert. Nach einer halben Stunde Fußmarsch bergauf erreichen wir eine ehemalige Einsiedelei. Hierhin haben sich früher Gläubige zurückgezogen. Das Kirchlein Santa Caterina. Die heilige Katharina ist hier auf der Insel Elba sehr wichtig, insbesondere für die Einwohner von Rio Marina und Rio nel Elba. Hier in Santa Caterina haben viele Künstler gearbeitet. Jedes Jahr eine verschiedene Ausstellung. Und hier ist Santa Caterina, die heilige Katharina. Santa Caterina hat den Papst hier wieder in Italien gebracht. Vom Avignon nach Italien im Mittelalter. Die Einsiedelei ist heute ein Ort der Kunst, der Kultur und der Wissenschaft. Ein deutscher Künstler setzte sich für den Erhalt der verlassenen Gebäude ein. Daneben eröffnete 1997 ein botanischer Garten. Botanischer Garten hier oben. Buongiorno. Buongiorno. Alles, was auf der Insel Elba wächst, kann man sich hier ansehen. Gelben Safran zum Beispiel oder verschiedene Kräuter. Hier ist il Giardino Grigio, der graue Garten, wo die Pflanzen alles grau sind, zum Beispiel Salbei. Und er wird diesen Jahr alles renoviert. Oh, ich finde aber, er sieht gut aus. Roberto Ballini sorgt dafür, dass alte Pflanzen wiederentdeckt und bewahrt werden. Er nutzt seine botanischen Kenntnisse aber auch, um mit den Heilpflanzen Bienen zu kurieren. Seit 50 Jahren erforscht er schon ihr Leben. Aber was macht denn überhaupt die Bienen krank? Es gibt verschiedene Krankheitsbilder. Es gibt Pilze, Bakterien und Viren. Die Krankheit, die bei den Bienen am meisten Probleme macht, wird von einer Milbe verursacht. Die Milbe hat sich in ganz Europa und auf allen Kontinenten ausgebreitet. Diese Milbe wird nach ihrem wissenschaftlichen Namen Varroa destructor, auch Zerstörermilbe genannt. Sie wurde in den 70er Jahren durch Importe von asiatischen Bienen eingeführt. In Deutschland sollen schon alle Völker von der Milbe befallen sein. Das ist schockierend. Das Bienensterben, so glaubt Roberto, wird auch durch die starken Frequenzen zum Beispiel von Mobilfunkanlagen verstärkt. Die stören die empfindsamen Insekten. Roberto hat herausgefunden, dass sich die Bienen bei bestimmten Frequenzen weniger bewegen oder sogar verharren. Der Bienenflüsterer. Wahnsinn. Roberto ruft
die Bienen erstarren. Diese Empfindsamkeit auf Frequenzen schwächt sie aber und macht sie anfälliger für Krankheiten und eben die Milbe. Arme Bienchen. Wir fahren weiter nach Rio Marina. Schon nach 10 Minuten erreichen wir den Hafenort. Es gab früher Zeiten, da konnten die Einwohner nicht an den Küsten wohnen. Wegen der Piratenüberfälle bauten sie ihre Häuser lieber in den Bergen. Deshalb ist Rio Marina vergleichsweise jung. Der Bergbau hat Elba einst reich gemacht. Doch 1981 wurde die letzte Mine geschlossen. Der Abbau lohnte sich auch hier nicht mehr. Im Museum in Rio Marina sind die Mineralien der Insel ausgestellt. Das sieht aus wie Koralle. Aber es ist Kalkstein. Im Kalkstein haben wir viele verschiedene Mineralien gefunden, zum Beispiel Ilvaite. Der Name kommt aus Ilva, lateinischer Name der Insel. Oder wir können auch in Kalkstein Quarzo Prasio finden. Quarzo Prasio ist grün und ist wirklich typisch von Rio Marina. Ist der Eisengehalt hoch, ist der Kristall sehr grün. Je weniger Eisengehalt, desto klarer wird er. Das sieht aus wie Holz, ist aber Hedenbergit. Was für verschiedene Mineralien es gibt, allein hier in Rio Marina. Erstaunlich. Wie viele Jahre sind die alt? Nicht einfach zu sagen. Eisenerzen haben 7 Millionen Jahre. Aber sind die jüngsten Steine der Insel. Die anderen Steine haben auch 500 Millionen Jahre. Auf zum Steinbruch. Was wir wohl finden? Valle Giove, der große Baustelle, und hier kann man Hämatit, Magnetit und Pyrit finden. Mit Hammer können wir etwas suchen und sammeln. Eisen und Schwefel machen das Wasser gelb. Nehmen wir auch? Ja, natürlich. Ma non i piedi miei, diglielo, perché mi servono per lavorare. Grazie. Du musst langsam wandern und an Boden immer schauen. Hier zum Beispiel ist Pyrit. Mit dem Silber oder Gold, aber es ist nur eine Mischung mit Schwefel und Eisen. Hämatit, schwarz und glänzend, und in der Mitte, wie Silber oder Gold, ist Pyrit. Warum der Stein? Mit Wasser wird der Hämatit dann rot. Und Pezzettino so. Boah, das ist schwer. Ja, Bergmänner haben mit Druckluft und Sprengstoffen gearbeitet. Ja, und ich als Frau muss es einfach nur mit... Na gut, die Bergmänner haben auch richtige Terrassen in die Landschaft gesprengt. Und weil der große Stein nicht in den Rucksack passt, habe ich eine Auswahl für Sie. Fast alle Steine sind von der Insel Elba. Beim Abbau der Mineralien blieben als Abfall zerkleinerte Steine übrig. Die kippte man einfach an die Küste. Kein Wunder also, dass die Strände alle verschieden sind. Hier am Topinetti-Strand gibt es zum Beispiel schwarzen Glitzersand. Und am Nachbarstrand ist er hell und dunkel.
Cavo ist dem toskanischen Festland am nächsten. Von hier aus sind es gerade mal 10 Kilometer bis Piombino. Der beliebte Badeort hat einen Kiesstrand. Doch wenn man hier schwimmen geht, glitzert, funkelt und blinkt der Sand im Wasser. Den Sansone erreicht man zu Fuß, manch anderen Traumstrand aber nur per Boot oder aus der Luft. Mein Tag endet heute in Bagnaia. Das Residenze Sant'Anna schmiegt sich in die grüne Landschaft unterhalb des Torre Volterraio. Dafür hat die Hotel- und Appartementanlage einen Architekturpreis erhalten. Die Gebäude wurden wie Weinfelder in Terrassen angelegt. Elba ist wirklich eine sehr grüne Insel. Es gibt nur wenige Bausünden. In der Altstadt von Portoferraio schon gar nicht. Aber wo viel Grün ist, da gibt es auch immer Insekten. Und ich habe noch einen ganz besonderen Tipp für Sie, damit Sie Ihren Wein und die Knabbereien auf der Terrasse in völliger Ruhe genießen können. Und zwar eine Mückenspirale. Tun Sie einfach rein. Dann zünden Sie die an. Denn diese Spirale, die ist getränkt in Zitronella, hat dann auch so einen richtig schönen zitronigen Duft. Das glimmt auch nur. Das hängen Sie dann einfach. Dann hauen die Mücken nämlich zum Nachbarn ab. Und Sie haben Ihre Ruhe. Und dann können Sie den Sonnenuntergang so richtig schön genießen. Salute. Heute sind wir in Monte Bacile, in San Piero und im Hafenort Marina di Campo. Ich bin mit 4 Damen verabredet. Sie tragen so klangvolle Namen wie Ambra, Giulia, Rosina und Titina. Was für ein Feigenbaum. Ob ich sie von hier oben sehe? Na, ich fühle mich wie im Paradies. Guck, da sind sie ja, die Hübschen. Sie erwarten mich schon. Und das ist Luca, ihr Besitzer. Okay. Mal wieder zu. Genau. Ach, sind die süß. Hallo, Titina. Hallo. Simone bin ich. Hallo. Sollen wir dich schick machen fürs Fernsehen? Oh. Okay. Einfach so. Mögen die das? Mhm. Ja? Luca, wie kam die Idee, Eselwandern auf Elba anzubieten? Mein Bruder hat mir einen Esel zur Hochzeit geschenkt. Später haben wir noch weitere Esel dazugenommen. Den ersten geschenkten Esel gibt es leider nicht mehr. Dafür haben wir noch diese Damen. Und so entstand die Idee, Eselwandern für Familien anzubieten. Lukas Kinder Aurora und Zeno lieben es, die Esel zu striegeln. Das dürfen die Gäste auch. Reiten allerdings nicht. Denn Lukas Tiere sollen nicht so schwer tragen wie die Esel früher. Luca hat in seinem Garten ein Eselmuseum eingerichtet. Solche Geräte haben die Bauern damals auf Elba benutzt. In dieser Umgebung hier gab es mal viele Weizenfelder und Weinterrassen. Die Esel waren das einzige Transportmittel und mussten richtig hart arbeiten.
Wir wollen eine kleine Runde drehen. Wenn Sie nicht wollen, wollen Sie nicht. Là. Là. Oh, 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 oh. Luca lockt mit Früchten des Affenbrotbaumes. Yeah, ja, jetzt. Läuft. Oh nein. Ja. Là. Sie hat den Huf drauf gemacht. Vai. Là, là. Andiamo, Mimmi. Poi appoggia il cancello. Oh. Der erste Stopp. No. Là, là. Die Sturheit der Esel gehört mit zum Konzept der Familienwanderung. Die Gäste müssen sich dem Tempo der Esel anpassen und entschleunigen, gezwungenermaßen. Lukas Esel sind für die gestressten Stadtmenschen ein bisschen wie Therapeuten. Da wieder hoch? Okay. Was riecht hier so? Nipitella. Nipitella? Es ist die kleinblättrige Bergminze. Nipitella. Lecker. Minze, Melisse. So. Calaminta nepeta. Diese Pflanzen sehen wir unterwegs auch. Wilde Rosen, das Ölbaumgewächs Philirea, Veilchen und wilden Spargel. Und wieder halt. Boah, was ist das für ein Baum? Das ist eine Korkeiche. Eine Eichensorte, die man früher benutzte, um Korken herzustellen. Dieser wurde noch nie benutzt. Man sieht, ihre Rinde ist noch unbeschädigt. Früher hat man die Rinde abgeschält und daraus Korken, Schwimmer oder andere Dinge, die man damals brauchte, hergestellt. Die Korkeiche ist 50 Jahre alt. Auf der Wanderung sieht man noch ältere Exemplare und einen schönen Eichenwald. Doch wir kehren um, denn ich will noch Lukas Nachbarn besuchen. Hier erwarten mich seltsame Wesen. Sie wurden aus alten und kaputten Gegenständen zum Leben erweckt. Von Luca. Sein Onkel Daniele hilft ihm, denn Luca arbeitet tagsüber als Maurer. Von der Kunst alleine kann er nicht leben. Dabei erschafft er diese fantasievollen Wesen aus Schrott schon seit 25 Jahren. Luca? Simone? Buongiorno. Buongiorno, buongiorno a te. Si saluta. Was für ein Freilichtatelier. Wunderschön, wunderschön. Wobei habe ich gerade gestört? No. Gar nicht, ich arbeite gerade an einem Seepferdchen. Ein Seepferdchen? Das Seepferdchen ist noch nicht fertig. Ich muss es noch entrosten und säubern. Danach lackiere ich es weiß. Woher holst du dir diese ganzen Inspirationen? Die Idee entsteht aus dem Stück selbst. Das sind Bremsbacken, also die Bremsen eines Autos. Als ich sie zusammenlegte, sah ich ein Seepferdchen. Das heißt, ich finde ein Teil, schaue es mir an und Tintenfisch. Also mache ich daraus einen Tintenfisch. Questi sono cavatappi. Korkenzieher. Queste sono pedivelle di bicicletta. Ah, die vom Fahrrad, ja. Pedale. Ja. E questi sono i cambi. Und das ist die Schaltung. Queste sono forchette. Das sind Gabeln und das hier Haarspangen. Ich benutze die nicht, aber du. Anfangs ist er über die Insel gefahren, um Schrott zu finden. Inzwischen kommen die Menschen zu ihm und bringen ausrangierte Metallteile in seine Baracca Magica, seine magische Hütte.
In Ausstellungen wie hier im Museo del Mare in Capoliveri können die Elbaner dann ihre durchaus persönlichen Utensilien wieder treffen. Meine neue Freundin aus Kugellagern. Die ist auch witzig. Die Eulenaugen. So viele schöne Sachen. Aber ich finde die Schildkröte ganz niedlich. Ich glaube, die kaufe ich jetzt für den Rucksack. Die ist perfekt. Auch aus Löffeln gearbeitet. Perfekt. Oh, und ist sogar ein Magnet für den Kühlschrank. Die packe ich jetzt ein. Von Monte Bacile sind es 15 Minuten Autofahrt bergauf und man ist in San Piero. Das Dorf steht auf einem Fels aus Granit. Wegen der nahen Steinbrüche ist hier vieles aus Granit. Luca hat auch diese Felsen mitgestaltet. Die kennen wir schon, die 3 Bienen der Elba-Flagge. Auf einem Weg durchs Dorf kann man per App die Steinarbeiten von früher entdecken. Zum Beispiel das Granitportal des ältesten Palastes. Und dieses Haus wurde um den Fels herum gebaut. Dieser Eingang ist von 1786. Inmitten der pisanischen Festung befindet sich die romanische Kirche San Nicolo. Granitsäulen aus San Piero wurden auch im Pantheon in Rom verbaut. Ungewöhnlich. Die Kirche hat 2 Kirchenschiffe und 2 Altare. Die Wandmalereien stammen vermutlich aus dem 13. oder 14. Jahrhundert. Von San Piero hat man einen fantastischen Blick auf die Bucht von Marina di Campo. Der Strand ist übrigens der längste auf der Insel Elba. 1,5 Kilometer Sandstrand. Das Fischerstädtchen ist der älteste und größte Ferienort der Insel. Die schöne Altstadt liegt direkt am Hafen. Hier fahren die Fischerboote noch täglich raus. Ihre Besitzer haben sich zusammengeschlossen und vermarkten einen Teil ihres Fangs direkt vor Ort in einem einfachen Restaurant. Nur wenige Gerichte, ein paar Vorspeisen, aber alles ganz frisch. Der Fisch kommt direkt vom Boot auf den Teller. Hier arbeiten die Frauen und Töchter der Fischer. 2-mal in der Woche gibt es die traditionelle Caciucco, eine typische albanische Fischsuppe. Anders als wir es kennen, sind in dieser Suppe ganze Fische drin. Das sollte man wissen. Buongiorno. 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 Das ist wunderschön hier alles. Das sind alles meine handgefertigten Kreationen. Sie sind dem Meer gewidmet und enthalten Recyceltes. Bunte Plastikteile werden wiederverwertet und geben dem Schmuck Farbe. Was ist das denn für ein Plastik? Ich zeige dir, was das für Plastikteile sind. Okay, jetzt bin ich gespannt. Das sind all die Plastikstücke, die wir im Winter am Strand sammeln. So reinigen wir die Strände der Insel nach den Stürmen. Es handelt sich um Leinen, Stücke von Flaschen und Teile von Fischernetzen. Sie werden zerkleinert und nach Farben sortiert.
Dieses Stück zum Beispiel hat seine Farben von den Plastikteilen, die ich klein gemacht und zu einem Stein gegossen habe. Diese kleinen Plastikpartikel sind wie die Farben des Meeres. Ja, das ist, als ob so Wellen irgendwie so ein bisschen drin sind. Schön, die nehme ich. Die würde ich gerne nehmen. Ja? Freut mich sehr, dass es dir gefällt. Die kommt mit in den Rucksack. Und das ist auch noch drin. Ein Elberfächer, ein Raumduft, ein Napoleon, eine Seife, eine Mineraliensammlung, eine Schildkröte, ein Originalbild von Michelangelo und die Kette. Schreiben Sie uns. Unsere letzte Tour führt uns von Marina di Campo aus einmal um die Westküste herum bis nach Sant'Andrea. Das ist eine wunderschöne Strecke, die sich auf jeden Fall lohnt. Und in Sant'Andrea gibt es imposante Felsformationen, die zum Entspannen oder Erkunden einladen. Auch ich habe einen Spaziergang auf dem Felsenweg gemacht. Und jetzt heißt es Abschied nehmen. Ich bin ja total überrascht, wie viel mehr Elba zu bieten hat als nur Strand und Meer. Diese traumhaften Landschaften, dann dieses breite Sportangebot und dann natürlich diese kleinen malerischen Orte. Also mich hat Elba begeistert.